Eine 3-Zimmer-Terrassenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Hattersheim. Die Immobilie wurde 1991 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über eine Einbauküche. Bei einer Wohnfläche von ca. 75 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Terrassenwohnung auf 750 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.